Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS01. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson HS01 seltsame Geräusche macht und nicht mehr richtig saugt, kann das auf eine Verstopfung oder einen Defekt im Inneren hindeuten. Oftmals sammelt sich Staub und Schmutz im Filter oder in den Schläuchen, was die Saugleistung beeinträchtigt. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einem vollständigen Ausfall des Geräts kommen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, einen Reinigungspinsel und gegebenenfalls einen neuen Filter. Zuerst solltest du den Dyson HS01 sicher öffnen. Dazu nimmst du den Kreuzschlitzschraubendreher und entfernst die Schrauben am Gehäuse. Achte darauf, dass du die Schrauben gut aufbewahrst, damit sie nicht verloren gehen. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motorblock sehen. Überprüfe den Filter und die Schläuche auf Verstopfungen. Wenn du Schmutz oder Haare siehst, kannst du diese vorsichtig mit der Pinzette entfernen. Achte darauf, keine empfindlichen Teile zu beschädigen. Der Filter sollte regelmäßig gereinigt oder ersetzt werden, um die optimale Leistung deines Dyson zu gewährleisten. Wenn du den Filter entfernen musst, achte darauf, dass du ihn nicht beschädigst. Achte darauf, beim Wiederzusammenbau die Kabel nicht zu knicken oder zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gehäuse und befestige die Schrauben fest, aber nicht zu fest, um zu verhindern, dass das Gehäuse bricht. Überprüfe danach, ob der Dyson HS01 nun wieder richtig funktioniert. Um zu vermeiden, dass dein Dyson HS01 in Zukunft wieder seltsame Geräusche macht, solltest du regelmäßig den Filter reinigen und darauf achten, dass keine größeren Objekte in die Öffnungen gelangen. Auch eine regelmäßige Inspektion hilft, Probleme frühzeitig zu erkennen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.